Und als der Krieg im vierten Lenz keinen Ausblick auf Frieden bog, da zog der Soldat seine Konsequenz und starb den Heldentod. Der Krieg war aber noch nicht gar, drum tat es dem Kaiser leid, dass ein Soldat gestorben war. Es schien ihm noch vor der Zeit. Der Sommer zog über die Gräber her und der Soldat schlief schon. Da kam eines Nachts eine militärärztliche Kommission. Es zog die ärztliche Kommission zum Gottesacker hinaus und gruf mit geweihten Spaten den gefallenen Soldaten aus. Der Doktor besah den Soldaten genau, oder was von ihm noch da war. Und der Doktor fand, der Soldat war KV, und er drückte sich vor der Gefahr. Und sie nahmen sogleich den Soldaten mit. Die Nacht war blau und stürm. Man konnte, wenn man keinen Helm auf hatte, die Sterne der Heimat sehen. Sie schütteten ihm einen feurigen Schnaps in den halb verwesten Leib und hängten zwei Schwestern in seinen Arm und ein halb entblößtes Weib. Und weil der Soldat nach Verwesung stinkt, drum hinkt ein Pfarrer voran, der über ihn ein Weihrauchfass schwingt, dass er nicht stinken kann. Voran die Musik mit Schinderer spielt einen flotten Marsch. Und der Soldat, so wie er es gelernt, schmeißt seine Beine vom Arsch. Und brüderlich den Arm um ihn zwei Sanitäter gehen. Sonst flöge er noch in den Dreck von innen hin. Und das darf nicht geschehen. Sie malten auf sein Leichenhemd die Farben schwarz-weiß-rot. Und trugen's vor ihm her, man sah vor Farben nicht mehr den Kot. Ein Herr im Frack schritt auch voran, mit einer gestärkten Brust. Der war sich als ein deutscher Mann seiner Pflicht genau bewusst. So zogen sie mit Schindler hinab die dunkle Chaussee. Und der Soldat zog taumelnd mit, wie im Sturm die Flocke schnee. Die Katzen und die Hunde schreien, die Ratten im Feld pfeifen wüst. Sie wollen nicht französisch sein, weil das eine Schande ist. Und wenn sie durch die Dörfer ziehen, waren alle Frauen da. Die Bäume verneigten sich, Vollmond schien, und alle schienen hoch ab. Mit Schinderer und Wiedersehen, und Weib und Hund und Pfarrer, und mittendrin der tote Soldat, wie ein besoffener Affe. Und wenn sie durch die Dörfer ziehen, kommt's, dass ihn keiner sah. So viele waren herum um ihn, mit Schindra und Hurra. So viele tanzten und johlten um ihn, dass ihn keiner sah. Man konnte ihn einzig von oben noch sehen. Und da sind noch Sterne da. Die Sterne sind nicht immer da, es kommt ein Morgenrot. Doch der Soldat, so wie er es gelernt, zieht in den Heldentod. Der sterbende Soldat von Karl Kraus. Hauptmann, hol her das Standgericht. Ich sterb für keinen Kaiser nicht. Hauptmann, du bist des Kaisers Wicht. Bin tot ich, salutier ich nicht. Bin ich bei meinem Herrn wohn, ist unter mir des Kaisers Thron. Und hab für sein Geheiß nur Hohn. Wo ist mein Dorf? Dort spielt mein Sohn. Bin ich in meinem Herrn entschlief, kommt an mein letzter Feldpostbrief. Es rief, es rief, es rief, es rief. Oh, wie ist meine Liebe tief. Hauptmann, du bist nicht bei Verstand, dass du mich hast hierher gesandt. Im Feuer ist mein Herz verbrannt. Ich sterbe für kein Vaterland. Ihr zwingt mich nicht, ihr zwingt mich nicht. Seht, wie der Tod die Fessel bricht. So stellt den Tod vors Standgericht. Ich sterbe, doch für den Kaiser nicht.
Das Kind von Friedrich Heppel. Die Mutter lag im Totenschrein, zum letzten Mal geschmückt. Da spielt das kleine Kind herein, das staunend sie erblickt. Die Blumenkronen im blonden Haar gefällt ihm gar zu sehr. Die Busenblumen bunt und klar, zum Strauß gereiht noch mehr. Und sanft und schmeichelnd ruft es aus: Du liebe Mutter, gib mir eine Blume aus deinem Strauß, ich hab dich auch so lieb. Und als die Mutter es nicht tut, da denkt das Kind für sich, sie schläft, doch wenn sie ausgeruht, so tut sie sicherlich. Schleicht fort, so leis es immer kann, und schließt die Tür sacht und lauscht von Zeit zu Zeit daran, ob Mutter noch nicht erwacht.